Detlef von Lilienkron Hans der Schwärmer Hans Töffel liebt Schön Doris sehr. Schön Doris, Hans Töffel, vielleicht noch mehr. Doch seine Liebe, ich weiß nicht wie, ist zu scheu, zu schüchtern, zu viel Elegie. Im Kreise liest er Gedichte vor, Schön Doris steht unten am Gartentor. Ach, käm er doch frisch zu mir hergesprungen, Wie wollt ich ihn herzen, den lieben Jungen? Hans Töffel liest oben Gedichte. Am anderen Abend, der blöde Tor, Hans Töffel trägt wieder Gedichte vor, Was Schön Doris wirklich sehr verdrießt, Da er immer weiter und weiter liest. Sie schleicht sich hinaus, er gewahrt es nicht, Just sagt er von Heine ein herrlich Gedicht. Schön Doris steht unten in Rosendüften Und hätte so gern seinen Arm um die Hüften. Hans Töffel liest oben Gedichte. Am anderen Abend ist großes Fest, Viel Menschen sind eng aneinander gepresst, Heute muss er's doch endlich sehen, der Poet, Wenn Schön Doris sacht aus der Türe geht. Der Junker Hans Jürgen, der merkt es gleich, Die Linden duften, die Nacht ist so weich, Und unten, im stillen, dunklen Garten, Braucht heute Schön Doris nicht lange zu warten. Hans Töffel liest oben Gedichte.